Der Viking Sour. Wir brauchen 2cl frischen Limettensaft, 2cl Andaloe, dann 4cl Wikinger Nydam Honiglikör. Das ganze shaken wir einmal auf Eis gut durch und seien den Drink doppelt in einen Tumbler mit Eiswürfeln ab. Den Drink garnieren wir mit ein, zwei Limettenscheiben und schon habt ihr den Viking Sour. Gönnt euch Skorm!